Ich teste heute hier diesen Roventa Power XXL Staubsauger, der für günstige 150 € zu erhalten ist. Insofern wirklich eher so in der unteren, mittleren Preisklasse angesiedelt ist. Zunächst mal hier gezeigt, Staubbehälter, alles Standard, so wie man das kennt, zum einfachen Einhängen, typischen Roventa Beutel. Ja, ich kann den vergleichen gegen verschiedene Roventa Staubsauger, aber auch gegen Philips und Miele, die wir im Haushalt auch haben. Und muss sagen, dass er in Summe tatsächlich ein ganz ordentlicher Staubsauger ist, der mir wirklich gefällt, weil er auch mit einem guten Leistungsumfang kommt. Ausgestattet ist er zunächst mal mit einer Multifunktionsdüse, sowohl für Teppich als auch für Parkett oder Fliesen zum Umschalten, hat aber auch noch eine Parkettdüse mit dabei. Das ist schon ungewöhnlich für ein Gerät in der Preisklasse, die kauft man meistens separat noch dazu. Und dann ist noch dabei eine Polsterdüse und diese Fugendüse. Etwas ungewöhnlich sieht sie aus, hat aber ein ganz interessantes Feature. Man kann hier vorne diese Bürste umklappen und dann kann man wunderbar zum Beispiel Fußleisten absaugen und die Saugkraft geht dann hier durch und man kann da entsprechend lang saugen. Gleich kann man allerdings auch so machen, dass man diesen Griff hier nimmt und am Griff dran selber ist bereits diese Bürste verbaut, sodass man es einfach nur runterschieben muss. Das ist auch sehr praktisch. Eine Aufbewahrung für das Zubehör innerhalb des Staubsaugers, so wie es das bei Miele teilweise gibt, gibt es bei diesem Gerät hier nicht. Ja, dann schauen wir uns das mal an, wie das Gerät läuft. Ich habe hier mal ein bisschen Reis verstreut, den kann man hoffentlich halbwegs sehen und sauge den entsprechend mal weg. Zunächst mal auf Parkett gestellt und los geht's. So, also saugt wunderbar. Ich schalte jetzt mal um auf Teppich. Und da will ich gleich vorweg sagen, die Saugkraft ist doch sehr hoch. Man muss also definitiv auf niedrige Stufe drehen. Das kann man direkt an dem Drehrad auf dem Staubsauger hier oben machen. Und dann hier oben am besten noch das Entlastungsloch öffnen, weil ansonsten saugt sich der Staubsauger einfach in den Teppich rein, gerade wenn er ein bisschen hochfloriger ist. Schieben geht immer besser an der Stelle, aber auf der niedrigen Stufe geht es auch mit Schieben und er saugt tatsächlich wirklich sehr ordentlich auf dieser niedrigen Stufe. Würde man auf die hohe Stufe gehen, dann kommt man nicht mehr voran und das Gerät saugt sich fest. Das ist aber auch ganz normal für die Geräte. Ja, im Vergleich zu anderen Geräten von Roventa, die ich teilweise nicht ganz so toll fand, muss ich sagen, bin ich mit dem hier sehr zufrieden. Die Preis-Leistungs-Geschichte passt. Und das Gerät hat ordentlich Kraft, kommt mit gutem Ausstattungsumfang, saugt sehr kräftig und kann aber auch geregelt werden, sodass man mit Teppich arbeiten kann. Ich würde trotzdem empfehlen, sich noch eine spezielle Teppichdüse zu kaufen, damit es noch einfacher geht. Aber ansonsten ist es ein gutes Gerät und kriegt von mir 5 Sterne.